Hallo und herzlich willkommen zu dem aktuellen Schulungsvideo. Mein Name ist Nina und heute gebe ich dir einen Überblick über unseren Bricks-Editor und insbesondere über den sogenannten Widget Brick. Damit kannst du nämlich deine Startseite gestalten, also zum einen die Startseite von deiner Plattform, wenn du beispielsweise Admin bist, aber du kannst auch deinen AOS gestalten, also die AOS-Startseite, wenn du ein Händler bist. Und ich zeige dir also zum einen den Editor und zum anderen zeige ich dir einige Beispiele von vorhandenen Shops, damit du einfach so ein Gefühl dafür bekommst, was bei unserem Editor so möglich ist, welche Widget gibt's, was kann man einfach so einstellen. Und dann würde ich sagen, wir legen direkt los. Genau, ich bin jetzt hier schon aus Sicht eines Händlers mit einem AOS eingeloggt und ich bin jetzt auch gerade schon zum Bricks gehüpft sozusagen und du findest den hier unter dem Reiter Bricks und dann findest du hier, wie du siehst, wiederum verschiedene Optionen und die Startseitengestaltung kannst du steuern mit dem Widget Brick. Genau, wenn man jetzt hier draufklickt, dann kommt erstmal nichts, weil hier eben noch kein Brick angelegt wurde. Deswegen müssten wir uns jetzt ganz zu Beginn einmal den Bearbeitungsbereich einstellen. Dieser Schritt fällt natürlich in Zukunft weg, den müssten wir nur einmal zu Beginn machen und wenn du den einmal erstellt hast, diesen Bearbeitungsbereich, dann kannst du den in der Zukunft einfach anklicken, wenn du Inhalte bearbeiten möchtest, beispielsweise im Nachgang. Deswegen legen wir jetzt im ersten Schritt den Brick gemeinsam an mit dem Button hinzufügen. Und würde dann hier einmal eben meine Stadtdomain entsprechend auswählen. Mir werden hier quasi schon die Möglichkeiten angezeigt, für die ich auch Berechtigung habe. Deswegen würde ich jetzt hier einmal meine Stadtdomain auswählen und gehe zum Editor. Und nun siehst du eigentlich so einen leeren Editor, den wir nun befüllen können. Mit Hinzufügen kannst du hier quasi neue Elemente ergänzen. Es gibt zum einen Widgets, also Elemente, die du einfach aktivieren oder deaktivieren kannst, wie beispielsweise die Anzeige der Stellenanzeigen oder Events auf der Startseite. Aber es gibt auch verschiedene Elemente, mit denen du beispielsweise deine Inhalte selber entsprechend erstellen kannst. Das sind verschiedene Marken- oder Produktlisten oder auch unsere Grids, mit denen man sehr individuelle Elemente kreieren kann. Und insbesondere auf die Grids würde ich auch in zukünftigen Videos nochmal konkreter eingehen und würde einfach auch so ein paar Beispiele zeigen am Ende des Videos. Genau. Wie du jetzt hier vielleicht links schon gesehen hast, füllt sich dann entsprechend hier dieser Navigationsbaum, wenn du wenn du einfach weitere Elemente hinzufügst. Mit dem Navigationsbaum kannst du dir quasi die einzelnen Elemente einzeln anzeigen lassen. Das macht erfahrungsgemäß vor allem dann Sinn, wenn der Editor schon recht lange ist, dass man einfach hier quasi auswählen kann, gut, ich möchte jetzt nur die Markenliste sehen und dort nochmal was bearbeiten. So kann man eben hier mit dem Navigationsbaum ganz gut arbeiten. Genau. Du hast bei jedem Element dann quasi hier die Möglichkeit, das Element direkt aktiv zu schalten. Also das Element ist dann auch direkt sichtbar für auch die Endkunden. Oder du kannst dir aber hier erstmal nur die Vorschau aktivieren lassen. Und du kannst also natürlich dein Design ganz in Ruhe vorbereiten und erstmal die Vorschau aktivieren. Und dann, wenn die Elemente fertig sind, kannst du die auch entsprechend aktiv schalten. Du kannst dir die Vorschau anzeigen lassen, indem du hier diesen Parameter in deine URL quasi hinten dran kopierst sozusagen. Ich würde es dir einmal kurz zeigen. Ich bin jetzt nämlich hier aktuell auf der Demo-Plattform und das ist meine URL und würde jetzt einfach hier auf Einfügen gehen. Und dann werden mir quasi alle Elemente angezeigt, die für die Bricks Vorschau aktiviert wurden. Dann gibt es hier noch die Möglichkeit, ein Widget oder ein Element für die komplette Seitenbreite anzeigen zu lassen. Am Beispiel von Atalanta, genau, sieht man es hier schon ganz gut. Hier ist quasi das Element auf die komplette Seitenbreite verwendet worden.
Anders so wie das Element, das wurde nicht auf die komplette Seitenbreite verwendet. Also hier kannst du auch einfach so ein bisschen variieren, was dir einfach besser gefällt. Kannst du die komplette Seitenbreite verwenden oder eben nicht. Dann hat man hier noch für das komplette Widget verschiedene Styles, die man bearbeiten kann. Hier gibt es ganz verschiedene Einstellungsmöglichkeiten von verschiedenen Abständen, Außen-Innen-Abstand bis hin zu verschiedenen Umrandungen wie vielleicht abgerundete Ecken oder einen Rahmen oder auch eine Hintergrundfarbe kann man hier eintragen. Gibt es also verschiedene Möglichkeiten, wie man die Elemente nochmal stylt sozusagen. Und mit dem Klick auf den Regler aktiviert man quasi diesen Style und kann dann hier beispielsweise sagen, gut, ich möchte diese und diese Hintergrundfarbe, mit Transparenz kann man entsprechend noch spielen. Man kann aber auch ein Bild hochladen als Hintergrund. Da kannst du dann einfach gucken, was für dein Element passt und eben entsprechend hier die verschiedenen Styles benutzen. Es sind hier auch immer so kleine Erklärungen mit dazu geschrieben und auch so eine kleine Vorschau sieht man, wie groß dann beispielsweise der Abstand ist. Da kannst du dich gerne einfach ein bisschen durchtesten, was für dein Element einfach gut aussieht. Dann hast du auch die Möglichkeit, am Beispiel von einer Markenliste, genau gerade wenn eben Textfelder kommen, gibt es auch die Möglichkeit, die Inhalte auf Deutsch eben einzugeben, aber auch auf die anderen Sprachen, die eine Plattform anbietet, anzugeben. Also hier beispielsweise ist eben noch Englisch eingestellt, also kann ich dann hier auch für die englischen Texte ein Feld verwenden. Genau, und dann wären wir eigentlich auch schon so weit, dass ich dir die einzelnen Elemente einmal kurz zeige. Wir würden jetzt quasi einmal hier diese Liste einmal kurz durchgehen. Ich zeige dir für jedes Element ein kurzes Beispiel, damit du auch weißt, wie welches Element aussieht. Und würde dann ganz klassisch hier eben entsprechend bei der Markenliste starten. Die Markenliste ist am Beispiel von dieser Liste ganz gut zu sehen. Genau, man kann hier also die verschiedenen Marken entsprechend einfügen. Voraussetzung hier ist aber natürlich, dass die Marken auch im Backend quasi gemappt sind. Wenn du da merkst, okay, mir fehlt eine Marke, dann wende dich bitte gerne an deinen Projektbetreuer, damit die Marke noch gemappt wird. Ansonsten kann man natürlich auch mehrere Marken hinzufügen, dass es hier dann wie so ein kleiner Slider wird. Da kommt es natürlich ganz drauf an, wie viele Marken du hinterlegst. Dann gibt es auch noch die Produktliste, wo man einfach verschiedene Produkte hinzufügen kann. Am Beispiel von Atalanta, genau, das ist einfach so eine klassische Produktliste. Dann gibt es hier noch eine Zitatliste. Das wäre hier ein Beispiel. Und dann gibt es als nächstes noch die Städteliste. Das ist wahrscheinlich vor allem für die Plattformen interessant. Das wäre dann hier. Einfach so eine Städteauflistung an Partnerstädten, die vielleicht bei der Plattform teilnehmen. Dann haben wir noch die Anbieterkarte. Die sieht man einmal hier. Dann haben wir die Anbieterliste mit den ganzen Anbietern. Die sieht man einmal hier. Da kann man auch wieder variieren, wie viele soll angezeigt werden. Also wie viele Reihen sollen quasi angezeigt werden. Und dann gibt es noch die Möglichkeit, eine Broschürenliste zu hinterlegen. Das wäre dann hier diese Broschürenliste. Voraussetzung ist hier natürlich, dass die verschiedenen Profile die Broschüren noch eingepflegt haben. Dann haben wir noch die Stellenanzeigen. Die sieht man einmal hier. Dann gibt es auch noch einmal die Veranstaltungen. Die sieht man einmal hier. Dann gibt es noch die Kampagnen. Wenn du Kampagnen pflegst, hier im Kampagnenreiter und auch das Widget aktivieren möchtest für den Kampagnen-Slider, den sieht man hier einmal, dann kannst du das auf jeden Fall hier einmal machen. Dann kann man noch die Produktkategorien ausspielen lassen. Das wäre jetzt am Beispiel auch von der Plattform einmal dieser Bereich. Natürlich, je mehr Kategorien das es auf der Plattform gibt, das ist jetzt hier eine Demo-Plattform, desto mehr ist hier auch entsprechend dann gefüllt. Dann gibt es auch die Möglichkeit,
Angebote anzeigen zu lassen. Das ist auch wieder eine Produktliste, bei der automatisch die reduzierten Artikel angezeigt werden. Dann gibt es noch Angebot des Tages. Wenn du quasi den Tipp des Tages aktiviert hast, dann kannst du den einmal hier aktivieren. Dann gibt es hier noch die zeitabhängigen Inhalte. Du kannst quasi für ganz viele Elemente, die ich dir gerade gezeigt habe, kannst du diese auch als zeitabhängige Inhalte speichern. Das heißt, du kannst hier ein Datum und eine Uhrzeit von bis festlegen. Dann werden diese Elemente automatisch zum Startdatum live geschalten und automatisch zum Enddatum wieder offline genommen. Genau, und dann haben wir hier auf jeden Fall auch noch die Grids, wie ich vorhin schon erwähnt habe. Das ist ein sehr umfangreiches Thema, mit denen du einfach verschiedene beliebige Elemente erstellen kannst. In einer Art Tabellenformat kannst du hier einfach verschiedene Container entsprechend hinzufügen. Und diese Container kannst du dann wiederum mit verschiedenen Inhalten füllen, wie beispielsweise eben auch wieder mit Produktlisten, mit Texten, mit Bildern, mit Buttons, mit einem gestreckten Link vielleicht, damit man den Bereich klickbar macht. Aber auch verschiedene Slider können beispielsweise erstellt werden. Wenn man jetzt sagt, man hat hier einfach einen Slider und möchte hier quasi einen Slider draus machen, kann man natürlich auch mit einem Grid einen coolen Slider erstellen, mit entweder einem Element, so wie wir es beispielsweise hier gemacht haben, oder eventuell auch mit mehreren Elementen nebeneinander. Man kann auch ein Autoplay einstellen, also man sieht jetzt dann auch gleich, slidet der eben von alleine durch, was auch ziemlich eine coole Funktion ist, wie ich finde. Und so kann man einfach verschiedene Elemente entsprechend hier noch hinzufügen. Das ist auch ein komplettes Grid, dass man sagt, man hat Text, Button, Bild und Produktliste. Man kann aber auch ein Bild links und Produktliste rechts hinzufügen mit Button und Text dann hier auf der Seite. Aber auch das hier ist einfach ein Grid mit auch wieder Hintergrund, Bild, Text und Button. Genau, aber auch sowas wie hier kann man eben entsprechend machen mit Produktliste, auch ein rundes Bild hinzufügen. Das kann man eben mit der Umrandung, was ich vorhin bei den Styles schon mal kurz gezeigt habe, machen. Und so kann man sich hier einfach ganz verschiedene, variable Elemente erstellen und ist da ganz frei in der Gestaltung. Das Coole ist auch hier bei den Grids, man kann aber auch für die mobile Version, also für Tablets, aber auch für Smartphones separate Designs erstellen. Also wenn du jetzt merkst, okay, auf dem Desktop sieht es schon gut aus, aber für Tablet oder Mobile eher noch nicht, dann kannst du hier entweder nur die Styles bearbeiten, was auch oft schon hilft, dass man sagt, okay, für Mobile möchte ich jetzt irgendwie eine andere Ausrichtung haben. Das soll es nicht nebeneinander sein, die Elemente, sondern ich sage mal untereinander. Man kann aber eben auch direkt komplett neue Elemente hinzufügen, die dann nur für Smartphones, also für Mobile beispielsweise, angezeigt werden. Also da kann man wirklich von kleinen Anpassungen zwischen den verschiedenen Bildschirmgrößen, aber auch zu, okay, ich habe Desktop eine andere Ansicht wie für Mobile, kann man hier sich natürlich überlegen, was für einen selbst Sinn macht und kann es dann hier entsprechend einstellen. Genau. Für das Überblicksvideo beende ich das dann hier an der Stelle. Wie bereits erwähnt, werden zu den verschiedenen Grids einfach auch nochmal Praxisvideos und Praxisbeispiele kommen, wie man verschiedene Elemente auch einstellen kann. Wenn du da einen Wunsch hast, dann gib mir da auf jeden Fall sehr, sehr gerne Bescheid. Wenn du Fragen generell zum Bricks Editor hast, dann melde dich sehr gerne bei deinem Projektbetreuer oder auch bei uns. Die Kontaktdaten findest du hier im Outro dann gleich eingeblendet. Und ich wünsche dir jetzt auf jeden Fall ganz viel Erfolg bei der Umsetzung und bis zum nächsten Schulungsvideo.